Kapitel 26. Wie Schnee zum Sommer und Regen zur Ernte, passt Ehre zum Dummkopf. Wie ein flatternder Spatz, eine Schwalbe im Flug, so ist ein unverdienter Fluch, er trifft nicht ein. Eine Peitsche fürs Pferd, ein Zaum für den Esel und ein Stock auf den Rücken des Toren. Gib dem Dummkopf keine Antwort, die seiner Dummheit entspricht, sonst wirst du ihm gleich. Gib dem Dummkopf eine Antwort, die seine Dummheit verdient, sonst hält er sich für klug. Wer Botschaft durch einen Dummkopf schickt, hackt sich selbst die Füße ab und nimmt Unrecht in Kauf. Schlaff hängen die Beine am Lahmen herab und ein Weisheitsspruch aus einem dummen Mund. Wer einem Dummen Ehre erweist, verschnürt einen Stein in der Schleuder. Wie ein Dornzweig in der Hand des Betrunkenen ist ein Weisheitsspruch im Mund eines Dummen. Wie ein Bogenschütze, der auf jeden schießt, ist einer, der Narren und Strolche einstellt. Wie ein Hund zu seinem Erbrochenen umkehrt, ist ein Narr, der seinen Unsinn wiederholt. Kennst du einen, der sich selbst für weiser hält? Für einen Dummen ist mehr Hoffnung als für ihn. Der Faule sagt, draußen läuft ein Löwe herum, ein Junglöwe, mitten auf dem Platz. Die Tür dreht sich in der Angel und der Faule im Bett. Greift der Faule mit der Hand in die Schüssel, ist ihm die Mühe zu groß, er bringt sie nicht zurück in den Mund. Ein Faulpelz hält sich für klüger als 7 Sachverständige. Wer sich in Streit mischt, der ihn nichts angeht, der packt einen streunenden Hund bei den Ohren. Wie ein Irrer, der mit Brandpfeilen schießt und mit tödlichen Waffen hantiert, ist ein Mann, der seinen Nächsten betrügt und dann sagt, es war nur ein Scherz. Wo kein Holz mehr ist, geht das Feuer aus. Ist der Verleumder fort, legt sich der Streit. Wie Kohlen die Glut und wie Holz das Feuer, so schürt ein zänkischer Mann den Streit. Die Worte des Verleumders werden gierig geschluckt und dringen sehr tief ein. Wie Silberglasur auf Tongeschirr sind glatte Zungen und ein böses Herz. Ein gehässiger Mensch verstellt seine Worte, doch im Innern ist er falsch. Trau seinen schönen Worten nicht, denn 7 Teufeleien hat er im Sinn. Mag Hass sich hinter Verstellung verbergen, in der Gemeinschaft wird die Bosheit offenbar. Wer anderen eine Grube gräbt, fällt selbst hinein. Wer einen Stein auf andere wälzt, auf den rollt er zurück. Eine falsche Zunge hasst ihre Opfer und ein schmeichelnder Mund verursacht den Sturz.